Musik In der Nähe von Williamsburg, in einer riesigen Waldlandschaft, liegt Busch Gardens. Ein Freizeitpark, den man durchaus mit den Disney Parks vergleichen kann. Wie in solchen Einrichtungen in Amerika üblich, findet man neben vielen abenteuerlichen Achterbahnen, Wasserrutschen usw. auch einige Nachbildungen von Orten europäischer Länder, wie Italien, England, Deutschland und Frankreich. Musik